Ùn Sack nei? Wo isch da de Usgang? Ich find den Usgang grad nìt. Weisch wa, i hà ja es Velo. Tut er sich wieder. Ich hab mal angefangen, Zeug zu scrappen, da gibt's so mehr Platz. Wieso So, kann was ich ist das der Velo? Plan? Der Plan ist, einen Becher zu finden, immer noch. Darum ist ja Militärbasis das beste Ort dafür. So. Ja, ich geb dir recht. Nein, aber wir machen jetzt mal die Klappbänder, weil nachher sollte die Chemiestation nutzen, um Schwarzpulver machen, weil irgendjemand will Munition. Schwarzpulver. Aber warte schnell. Wie mache ich denn die? Du nimmst das Klappband und vergammelst das Wasser und schmeißt es in die Chemiestation. Klebband? Aber ich habe Nein, gemeint, nicht. wir brauchen Klebband. Knöchel und das Gammelwasser. Und alle Glue kannst du auch noch grad mitnehmen, die da ist. Und nachher gibt's Glue und nachher gibt's. Das geht eh ein Zeitchen, bis es durchgelaufen ist, aber du musst einfach mal starten, oder? Weil sonst kommen wir nie vorwärts. Ich hab Sprengstoff! Also, du weißt, wie es geht. Ich hab nicht aufgepasst. Ich bin gerade anderweitig beschäftigt. Also, du brauchst Knochen. Du Hat ja keine. Ich hab Velo gefunden. Nein, verdammt, jetzt habe ich eigentlich nicht aufgepasst. Und mein Velo ist weg. So geht das. Ich habe gar keine Knochen. Also gut, geh laut, ich mach's noch. Ja, aber wo sind denn die Knochen? In der Basis. Ja, Mensch, ich fahre jetzt in die Basis. Ja, darum sollst du mit dem Velo machen. Mein Gott, hey, sind die Noobs? So kommst du nicht vorwärts in dem Spiel. Es besteht nicht nur aus Looten, das Spiel. Bei mir schon. Ich wollte das anderes Team. Wir brauchen einfach einen beschissenen Messbecher. Ja, und den kann man ja nur looten, habe ich gehört. Ja, aber wir haben jetzt eine Chemiestation, also nutzen wir doch die. Aber es wird länger, wenn einer ging, der das Velo hat. Ja, natürlich. Also, wer hat das Velo? Ich hab's nicht. Und dann könnt ihr auch gerade noch ein bisschen roten Tee mitbringen. Das fände ich auch eine gute Idee, oder? Lieber Kokinator, was meinst Ja, bin schon auf dem Weg. Knochen, oder? du? Ja, Schau, du musst Leim machen und nachher musst du aus dem Leim Ding machen. Das ist alles. Mach nur Leim. Oder genau. Es geht eh einen Moment, bis das durchgelaufen ist. Das Wie wird eh macht nicht mehr man heute Leim? zu laufen. Also, was ich aber bräuchte, wäre etwas zu trinken. Das fände ich mega Was cool. braucht ihr jetzt genau? Weißt du, der eine sagt Leim, der andere sagt. Es hat im Fall mega zu trinken da in der Kiste drin, gerade wo du stehst. Ich habe jetzt gerade gesehen, ja. Ich nehme da schnell ein bisschen Wasser. Ist Was okay. muss ich jetzt mitbringen genau? Leim, Knochen. Oh, ganz schlechte Idee. Ganz schlechte Idee! Gute Idee. Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du, liebes Kara? Ah, Da. dort, der Blaue. Du bist wieder in die Militärbasis hier, hä? Ja. Ich bin ganz konkret in der Küche und hoffe jetzt hier auf einen Messbecher. Nitrat finden wir schon mal, was ja auch schön ist, aber Nitrat kann man abbauen. Ja, aber Nitrat brauchen wir auch noch. Ja, aber das mit dem gibt's nach wie vor Minen, nehme ich an, oder? Ja, sobald man eine findet, ja. Minen übernehme ich. Ja, das ist gut, das ist okay. Da gibt's so ganz schlimme Unfälle. Kann ich aus eigener Erfahrung sagen. Ja gut, der stirbt ja gern, also passt schon. Also du hast da alles schon gelootet, nehme ich an. Da Ja, geht's ich noch runter. probiere alles runter. Oh, warte, ich hab was gefunden. So, also, was braucht ihr denn genau? Das ist unglaubliches Bacon and Eggs Rezept. So, Okay. also, lass uns mal schnell dem Cookie-Nator helfen. Du nimmst alles, alle Knochen, die wir haben, in der allgemeinen Kiste. Auf oder runter? Alle Knochen. Alle? Alle Knochen, ja. Auf. Rauf. Und was noch? Dann gehst du zu der Trinktruhe und nimmst dort das gelbe Wasser. Wie heißt das in Deutsch? Murky Trübes Wasser heisst es, glaube ich. Trübes Wasser, genau. Nimmst dort alles, was wir an trübes Wasser drin haben. Okay. Und dann gehst du zu der Chemiestation, musst aber noch Holz mitnehmen. Hast du Holz? Ja, das habe ich. Wie viel? 48. Das lange nicht. Dann kommst du schnell bei mir vorbei, ich habe da jede Achtung, hinter dir. Ja, ich hab's gerade gemerkt. Weißt du, jetzt krieg ich wieder dort die komplizierte Aufgabe. Das ist voll easy. Also, Ja, wenn du das begreifst, begreifst du alles. Und wenn du es nicht begreifst, dann gang go Hello Kitty online spielen. Nein, geh minen. Geh minen. Geh Holz Ich hab mal abbauen. ein Barbie-Spiel gespielt. Barbie-Spiel? Ja. Habe ich noch nicht müssen bis jetzt, aber es droht mir ja auch nicht. Noch nicht. Ich habe noch Topfpflanzen. Von oben kommt einer, Achtung. Der. Genau. Ist gut. Danke für den Weg frei machen. Da hat es sonst nichts. Also, der Trash ist vergessen, das Trash. Ja, da kannst du den Trash überlasse ich dir. Also, aber da oben hat es sonst auch nichts mehr. Nicht einmal Das Dach Geier hat es da. Ah, da geht es aber noch weiter ruhe, okay. Ja, ist Oh, Rangers Guide to Archery. Das lese ich gerade. Sehr schön. Ich weiss zwar jetzt nicht genau, was es mir gebracht hat, aber es hat so getönt, als wäre Geier. jetzt. Bist du rauf? Ja. Oh ja. Da Kannst du kommt- das noch? Ja. Oh, ich habe Hunger. Ich Durst. Wo bleibt's zu trinken? Warte, ich kann dir ja. Nein, ja, Also, ich kann dir ja. So, was muss ich jetzt wieder machen? Ich hab's schon wieder vergessen. Hast du alle Knöchel und alles Gammelwasser eingepackt? Ah, Gammelwasser, stimmt. Das da überlasse ich dir. Oh. Hast du gesehen, was das war? Nein. Molotov-Cocktail. Molotow-Cocktail. Wie viel Gammelwasser? Alles. Was bist du da jetzt am Aufschlagen? Aha. Und Dann ist Holz. etwas. Ein Koffer. Aber Mit der ist einem sicher Leimfläschchen drin, ich meine. Mit einem Leim. Was hat's gehabt? Ein Leimfläschchen. Okay. Und du vermisst ihn gerade nicht. Nein, ich glaube, dort oben hat's nichts mehr. Haben wir jetzt alles? Ja, that's it. Da unten sind wir gewesen. Ja. Okay. Ich glaube, wir haben die ganze Basis, oder? Nein, die ganze Basis haben wir noch nicht. Das muss Ah, Wenn, Den Keller haben wir auch noch nicht. wenn alles Den eingepackt Keller hast, dann haben wir kommst du zu mir. Ah, den Keller haben wir noch nicht, ja, stimmt. Den Keller Und haben wenn wir ich noch nicht nicht. will zu dir kommen? Wo Dann geht's hol im ich Keller? dich. Bist du unterwegs im Keller? Ja, jetzt. Gut, Irgendwo hat es Zombies. Ja, ich höre sie auch. Ui, da sieht nach einem Versuchskaninchenlabor aus da. Da sieht nach geil aus da hinten. Ja. Bitte schauen, wie wir da reinkommen. Jetzt Warte, noch- ich nehme schnell voneinander. Ja, bitte. Irgendwo schließe ich die Türen ein. Ja, die Frage ist wo. Da nicht. Warte, ich wollte noch schnell mit die Stege da hinten jetzt etwas. Ah, gut. Sechs leere Gläser. Das ist auch gut. Was hat es da echt hinten dran? Und vor allem. Oh, 7000 geht's noch. Spinnweben. Ja, das ist Stoff. Da kannst du einfach. Hast du einfach die Box angeschaut? Ja. Ja, Die. kannst du einfach so nehmen. Nicht runtergehen. Nicht runtergehen. Da. Ich Da ist geh ein mal Boden da hinten auflesen. durch. Komm, Ja, ach das. da ist Holz. Und jetzt gehst du zu der Chemiestation. Wo ist die? Das müssen die anderen beiden sagen. Was Okay, mir vor allem fang mal nicht Ich, was aha, warte, ich habe sie noch nicht geshared. Warte. Ich komm mal zu dir zurück, dem Rocco. Ich geb dir alles, was du Chemiestation. Kannst du nicht schnell aus dem Weg stehen? Doch, natürlich. Weißt du, sonst muss ich mir da durch den Zement durchklopfen. Das wird mich Ja, ist gut. Ich habe im Fall so Log. Achtung, Achtung, Achtung. So Dietriche habe ich gefunden. Okay, Oh, da kommen aber ein paar, hä? Warte, Ich komme da links. Ich kann noch helfen. Oh nein! Ich bin mit dem Velo unterwegs, bin mit dem Velo unterwegs, mit dem Velo unterwegs. Da. Ist das gut? Gut, er steht nochmal auf. Oder sie. Oder was es auch immer ist. Das Ding. Ja, wird X-Picken. Also ich lockpicke das da. Ja. Warte schnell. Chemiestation, jetzt könnt ihr das irgendwie teilen. Wegpunkt teilen. Für Zu dir. jeder. So. Jetzt hättest du sie gesehen. Ja, du kannst jetzt einfach ein bisschen weiterfahren und dann zum Schrottplatz über und dann dort das eigentlich machen. Das, was dir der Judy aufgetragen hat. Weiss ich nicht so genau, was es ist. Ich Ich sag weiß das. auch nicht. Gehst an Chemistry Station, gehst in Lime, hast du es auf Deutsch? Wo an muss ich? Du kannst auch auf Englisch eingeben, wenn du Deutsch hast. Okay. Ich brauche meine Lockpicks im Film. Blöd. Ja, ich muss jetzt noch 12 Sekunden warten, bis ich dir kann sagen, was passiert. Ich habe jetzt. Nachher beim zweiten Versuch ist weniger lang. Das finde ich noch gut. Yeah, ich habe es geschafft. Wo muss ich an? Zum Schrottplatz. Hey, also, Das Zeug, das niemand braucht. Nicht Platz. So, ich Zum habe keine Schrottplatz. Markierung. Drück mal M. Was brauchen wir? Du bist zu weit weg, du bist zu weit, du bist dran vorbei. Du musst wieder retour. Ah! Und ja. es hat so zwei Häuschen, wenn du mit dem Maus drüber gehst, dann steht dort Chemiestation. Dort musst du hin. So in das dort. Pick Lock, komm, mach. Was? Schon wieder kaputt gegangen? Verdammt! Das letzte Mal. Hä? Warte schnell. Nein, ich habe alle kaputt gemacht. Ah, warte, Der ist ah, nicht markiert. schon. Jetzt habe ich es doch aber vorhin geteilt mit allen. Nee, nicht. Wegpunkt teilen, jeder. Also, ich habe gesehen, dass Ah, ja. Chemiestation, ja. Ich habe es gesehen, ich musste draufklicken und es hat mich überfallen. Bist du jetzt da am Aufmachen? Hast du die anderen können aufmachen? Ja, sie alle auf. Nein, die Wandtresoren da. Oh ja, die habe ich gar nicht gesehen. Und links hat es noch ein Ding zum Abschlagen. Schau, mach das mal. Links von der Tresor, schau. Hat noch so eine Wand, die kaputt ist. Die da meinst du? Aber die hat 1500. Ja, das ist, oh, krass. Na gut, Ja, ich fang mal schlag an. mal. Ich öffne gerade. Naja, ich schlag mal, das kommt schon gut. Dort hinten dran ist nämlich ein Minibike. Ah nein, das brauchen wir nicht. Minibike? Was, da Nein, hinten hat ein Minibike? Gyrocopter. Ja, musst schauen, Gyrocopter. Nein, Messbecher. Ein Messbecher. Ein Messbecher brauchen wir. Nur ein Messbecher, dass wir den Judy können glücklich machen. Eigentlich Oh, das jetzt kann ich im Fall nicht mal alles nehmen. Da geht es im Fall einfach raus. Da ist einfach nur Gras Oder nebendran. geht's weiter? Ja, ich tue jetzt dort sicher. Ah, bist jetzt du da am Lockpicken? Ja, wenn dann nimmt der links. Ich weiß nicht, ob es noch lenkt für alle. Also du meinst der rechts oder der links? Ich Der nehme den links, ja. Ich nehme den von der rechts, obwohl ich links angefangen habe. Aber ist ja egal. Ja, ich bin halt schon dran gewesen. Ich muss den bin dann nachher. Ich bin schneller. Ja, die Frage ist, wer schafft es schneller? Ich bin extrem mega voll, ich hoffe. Und du? Ich bin nicht so voll, ich könnte noch zwei, drei Bier vertragen. Ah, warte schon, apropos, ich habe doch Bier mitgenommen, ich könnte noch eins trinken. So, Prost. Nein, das hab ich gar nicht wollen. Achtung, hast du es da aufgelesen? Was? Was aufgelesen? Scheiße, nein, jetzt habe ich nicht so Speer gehabt. So, was muss ich? Oder Kleberbänder? Musst du Judy fragen, was du musst machen? Ich habe keine Kleber, Ahnung. Kleber. Leim. Der Kleber, ja. Heisst. Leim. Jo, Kleber. Wie viel? Ja, heisst der Kleber? Maximum. Ja, ich würde gerne. Und jetzt da einfach warten, bis es fertig ist. Jetzt schaust du mal, jetzt wird doch angezeigt, wie viel Holz oder wie lange das dauert, dass das alles verarbeitet wird. Ja. Und jetzt musst du einfach so viel Holz dir tun, damit genug lang das Ding brennt. Aha. Und wie lange dauert es? 85. Okay, also dann tust du auf deinen Auftrag geben, schaust, dass genug Holz drin Woher geht. kommst du auf? Und dann kannst du den anderen zwei wieder beim Looten helfen. Aber ein bisschen Oh, noch ein schön. Ich bin am Verblüten. Ich helfe dir, Game Rocker. Ich komme. Musst nicht, musst nicht. Das Karasnik hat es im Griff. Er ist ein Profi. Ich habe ein Problem jetzt. Nein. Schau, der sieht aus wie so ein Hund, wo man einmal in den Autos hat, wo der Kopf wird bewegt. Ah, jetzt nicht. Ja, okay. Ich scrap mal schnell Zeug, weil es ist echt übertrieben, was da So alles drin etwas. ist. Ich habe dir im Fall noch ein bisschen Flintenmunition. Brauchst du? Ja, gern. So. Darf du schon ein paar Sachen droppen? Ja. Also ich tue einfach da rausgehen, was ich da sehe. Das Scrappy kann ich nicht. Scheiße. Also Danke. Flintenmunition hast du genau gut. Ja. Okay. Ich muss mich in Sicherheit bringen, schnell. Ja. Ich hätte noch Knochen gefunden. Ich habe noch 80 Knochen. Was kann ich mit denen machen? Oder Velo, das Velo ist sehr wichtig, oder? Ja, aber das Velo ist eigentlich meine. Aber es ist sehr wichtig. Wir sind da das Gemeinwohlgesellschaft, da gibt es kein Mies. Scheiße. Was ist nicht LDI? Was ist es gewesen? Und ich glaube, das mit dem Doch. Velo hat sich gerade erledigt. Ist das Velo kaputt? Ich weiß nicht, wo ich es angestellt habe. Ah, Ja, da, meistens Game wird's Rocker sieht es angezeigt. Es scheisst an, mich jetzt hier durch. Nein, es wird nur dem angezeigt, dass das Velo platziert hat und das wärst du. Ich? Ja. Ich hab's gefunden, kein Problem. Ist immer noch meins. Ich komm mit dem Minecraft. Ich Das ist schon- klopfe mich jetzt hier mal noch schnell durch. Wenn ich jetzt da oben bleibe stehen, auf dem Turm oben, dann kann der Game Rocker da unten einfach da hier das Ding wegnehmen und der rührt es mich ab und der hat eine scheiß Freude. Und alle anderen lachen, wegen dem gehen wir einfach auf das Dach auf. Das kann er nämlich. Also kann er schon das Haus zusammenschlagen, aber es geht ein bisschen länger. Ja, also ich werde im Fall Ewigkeiten haben, bis ich mir durch die 7000er Wand jetzt hier durchgeschraubt. Ja, ich komme nachher im Fall gleich wieder, aber jetzt muss ich ganz schnell weg. Ja, das ist okay. Ich schlage mir jetzt hier durch die 7000er Wand alleine. Das geht. Das Ich geht komme. gut. Das geht allzu recht. Okay, Ich ich bin bin schnell fast weg. bei der Hälfte. Wo bist du Im Keller. Irgendwie musst du in den Keller runterkommen. denn? Bei der Frag mich nicht. In der Militärbasis, genau. Spreng dich mit der Rohrpost durch. Sehr gut, jawohl. Du kommst von der anderen Seite. Wo kommst denn du jetzt her? Wo? Okay, schlag da auf, dann will ich auch da durch. Weil, Ja, sollte ich mal eine Rohrbombe? Nein, du musst. Mal, mach eine Rohrbombe. Aber warte noch, bis ich weg bin. Eins! Zwei Der macht das wirklich. und Zündung. Irgendwie hat sie aber nicht gezündet. Oder dann hat sie so gezündet, dass ich es nicht gesehen habe oder nicht gemerkt habe. Du Ja, lebst ja. noch? Also Ja, von dem ja. her gesehen. Alles super! Ja. Aber es ist irgendwie gleich nicht so effizient gewesen. He? Soll ich nochmal eine werfen? Nein, ist gut. Ist gut. Hol lieber eine gute Pickaxe. Hast du etwas zu trinken mitgebracht? Nein. Hast du etwas zu essen mitgebracht? Das hat mir keiner gesagt. Ja, haben wir auch. Haben wir auch, glaube ich. Nein, haben Oder? wir nicht. Also etwas zu trinken Nie eine habe ich. zweite Bombe dagegen, hä? Aber etwas zu essen habe ich auch. Also komm, dann essen wir schnell ein bisschen. Und dann trinken wir noch ein bisschen. Und dann können wir da wieder weiterschlagen. Und dann haben wir es ja gleich geschafft. Oh, mein Gegenstand muss repariert werden. Ja, meinen auch gerade. Geht nicht mehr lang. Zum Reparieren. Weil mir steif fehlt wieder einmal. Ah, echt jetzt? Ja. Ein bisschen Stein dabei zu haben, ist im Fall immer gut. Warte, ich han. Willst du ein bisschen haben? Ja. Die Frage ist, kommst du daran hin, wenn ich es jetzt hier rühre? Ja. Gut. Wie dazu mal im Knast, hä? Ja, genau. Haben wir uns auch gegenseitig. Nein, ich wollte mich verarschen, jetzt hat's noch einmal 5000. Leck mir am Arsch. Hättest du mir das früher gesagt, Schuti? Hätte ich das nicht gemacht. Hat das doch gesagt. Aber wie bist du da runtergekommen? Ich? Ja? Von der Aussenseite so. Von der Militärbasis. So. Ist grad der Ausgang da eigentlich. Da. Ah, ich sehe dich. Ja, ist gut. Okay, das ist der Weg gewesen. Alright. Gut, dann ich wollte einfach schnell schauen, ob es da hinten noch etwas hat. Ausser Lehm sieht es nicht so aus. Nein, nicht. Wow, Oh, geil. Minibike Handlebars Schematik. Das kann man sicher verkaufen. Was ist eigentlich für Zeit? Wow, es ist ja schon 10 vor 9. Oh, ich höre ein Zombie. Ich eile dir zur Rettung. Mit Sprengstoff gegen Zombies. Hey Marco, wo bist du? Ich hab Wo? Angst vor dir. Wo bist du? Da bist du. Ich habe im Fall das Gefühl, irgendjemand boxt sich da durch. Ah, Aber, weißt du, ich würde vielleicht, wenn du das schon willst